Mit welchem Schweizer Influencer würdest du am ehesten etwas haben? Erzähl deine peinlichste Geschichte. Was ist dein Lieblingstoy? Aber jetzt ist die Sache nicht mehr jugendfrei. Tschüss miteinander! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Es gibt wieder mal ein Wahrheit oder Glühwein, wie eigentlich jährlich. Nur letztes Jahr habe ich irgendwie absolut keine Videos gemacht und das Jahr sind wir wieder dabei. Aber mit einem ganz special neuen Gast, und zwar Nina! Wer sind Sie und was machen Sie in Ihrem Leben? Ich bin Nina und ich studiere mit dir. Du hast noch nie ein Video gemacht? Nein! Darum machen wir das Ganze heute mit Glühwein. Genau! Wir haben hier ganz viele Fragen. Zum einen von der Nina, von mir und einem Special Guest extern da hinten. Das bin ich, hallo, Can. Von denen habe ich am meisten Angst. Aber ich würde sagen, zuerst gibt es auch mal ein Taste-Testing. Weil, Das sage ich nicht nein. weil Das der sage ich nicht nein. Glühwein ist ein Jahr alt. Richtig gut gebraut. Cheers. Tschüss. Der hat es in sich. So stark! Bro, wir müssen in einer Stunde in Sport. Wer anfängt? Oh Gott. Schere, Stein, Papier! Aber was heisst das jetzt, dass ich anfange? Du hast verloren, oder? Ich fange an. Oh, ich habe Angst. Ich fall auch, ich fall echt. Ich habe so Angst. Eine Frage von dir, dein Bodycount. Ja, Bodycount kann ich raushauen. Die Frage ist, was du kannst raushauen. Also muss ich auch? Ja, wir beide. Mein Bodycount ist 1. Ja. 4. Mit welchem Schweizer Influencer würdest du am ehesten etwas haben? Can, oder? Nein, das darfst du nicht sagen! Das darfst du nicht sagen! Ich kann halt nicht, weil ich kenne die Menschen und es ist fucking unangenehm. Und du kannst vielleicht droppen. Nein! Mal, Nina, komm, drop. Eine, komm. Cheers. Du trinkst sogar bei dieser Frage. Holy shit, okay. Ja. Erzähl deine peinlichste Geschichte. Okay, ich kann es echt droppen. Kann ich das droppen, Can? Ich weiß nicht, was du willst sagen. Das ist eh schon cringe, wenn ich da nicht sitze. Fass es jetzt einfach ganz kurz zusammen. Für uns beide, bitte. Moll, dass wir das beantworten. Ja, wir sind verwünscht worden, fertig. So spannend ist es eigentlich nicht. Also doch weiter. Ich will Details. Ich will Details. Von seinem Mitbewohner damals. In der WG. Ja, auch verwünscht. Von meiner Oma? Von deiner Oma? Aber also... Ja. Aber ich sage gar nicht mehr. Ja, mir die Frage beantwortet. Wieder geht's. Wann hattest du das letzte Mal? Tschüss! Ich trinke jetzt einfach mal aus Prinzip nicht. Ich bin eine starke, gestandene Frau. Also bitte. Vor einem Monat. Ja. Muss ich das Ganze trinken? Ja. Das Ganze? Nina! Oh, es brennt auch in der Kehle! Nein, ich bin fast schon komplett dicht. Nein, wirklich, ich mach wenig. Was machst du mit deinem Nasenböck, wenn niemand schaut? Also wegspicken? Oder halt dein Nasentüchli? Ja, was same. Can? Ich bin ein Spicker oder so ein Streicher. Was ist das Peinlichste in deinem Kleiderschrank? Ich weiß nicht, ob ich etwas Peinliches... Ja, Unterhose. Oh. Nein. Ich glaube auch nicht. Ein Dirndl. Ein Dirndl? Wann hast du den letzten ausgehabt? Ja, was sagst du? Ich muss, ich kann nicht mehr saufen. Gestern. Was ist eine geheime Fantasie? Nein, ich kann nicht. Boah, ja, ich habe schon etwas, aber ich weiß jetzt auch nicht, wie ich das droppen kann. Ja, bei mir geht's nicht. Das ist ein bisschen too much. Nein, ich will irgendwie auch. Wow! Die nächste Frage werden wir beantworten. Ja, müssen wir. Wir müssen. Wir müssen. Ja. Was ist in deinem Nachttischchen? Ich habe kein Nachttischchen mit Schublade. Ja, auch kein Nachttischchen mit Schublade. Bro, das lassen wir jetzt nicht durchgehen. Ja, hey, ich habe ein Nasentüchli. Ich habe ein... Wieso ist der Charlie im Raum? Das ist so scheiße, Alter! Ich finde das super! Ich finde das Ja, vielleicht ist es ein anderes Da ist halt dabei. Ja, komm jetzt, drop du. Nicht. Nicht. Ich schwöre, ja nicht. Ah, mit welchem Körperteil fühlst du dich am unwohlsten? Ja, das kann ich droppen. Ich muss mir gerade überlegen. Ich habe momentan, immer in der Winterphase geht es eigentlich gerade so, im Sommer kommen alle Unsicherheiten. Bei mir jetzt eigentlich auch nicht schlimm, aber vielleicht am ehesten Oberschenkel. Ja, bei mir im Fall auch. Quasi, ich habe damals wie nicht gern, wenn ich plötzlich so merke, die Hosen sind enger geworden. Und nachher ist wieder Oberschenkel so richtig am Spannen und nachher ist es voll Einmal hast du wieder unchillig. Skinny Jeans. Ja, nachher denkst du, Alter, ja, eigentlich baggy. Also früher mehr Oberweite, aber mittlerweile juckt es gar nicht mehr. Nein. Mit wem würdest du in der Klasse am liebsten was haben? Bro, wir haben vier Typen in unserer Klasse und ich stehe halt auf Frauen. Fuck, ich bin gerade voll überfordert, weil dir würde ich das ja eh sagen, ihr könnt Ja, nicht ich bin anfangen. Aber dass die Person das können sehen, ist fucking awkward. Darum trink oder Wahrheit. Ja, komm, mach mal auf Ehre. Ja, damit auf wir kein Ehre. männliches Ego da verletzen. Ja. Nein. Oh Gott, habe ich keinen sitzen. Nein, ich weiss nicht, ob ich Sport machen nachher im Fall. Mir kommt nachher die Türen wieder rauf. Sag deine Handynummer in die Kamera. Ja! Ja, f*** ja, Mann. Ja, machst du. 079 8 3000. Du bist grusig! Also in dem Fall cheers, hey. Ah, ich habe gesagt, ich will jetzt nicht mehr saufen, Alter. Dann kommst du mit scheiß Handynummern. Was kannst du besser als dein Gegenüber? Geile Frage. Also so auf Ernst. Auf Ernst, voll auf Ernst. Voll auf Ernst. Ausdauer. Also kannst du Ah, reden. Ich sage jetzt einfach. Also ich hoffe es, weil ich gehe schon mal viel reden. Ja, das stimmt. Also ich hoffe. Nein, das hast schon recht. Also ich habe schon ein paar Sachen. Was, ich habe ein paar Sachen? Ja. Komm jetzt, du nicht so. Du nicht so. Ah, Französisch! Ja. Ich kann besser Französisch als du. Das sehe. Was hast du gerade gesungen? Du les Schuhe nicht. Also, nein. Oh, Champs-Élysées. Du les Schuhe. Wer magst du in der Klasse am wenigsten und wieso? Dich, Alter. Das kann ich auch nicht in der Öffentlichkeit sagen, weißt du? Du bist so ein Arsch. Ja, komm, sag du. Ja, ich würde sagen... Wir haben gerade eine ganze Flasche Haben wir gerade eine ganze Flasche geleert? Eine ganze Elferflasche? Wir Wir haben haben eine ganze Weinflasche Wir haben gerade eine geleert. ganze Weinflasche geleert. Wir gehen in einer halben Stunde pumpen. Warte mal, wir sind so dicht, aber vergessen die Mütze abzuziehen. Da sind wir so im Body so. Wie nennen dich deine Eltern oder Partner, wenn niemand rum ist? Oh, das kann ich. Also, welche? Ich kann die ausgeben. Ich droppe jetzt einfach mal So die aktuellen. Schnäpfi, Zwetschgi. Ja. Und der Can? Ah, nein, das ist nicht in der Frage. Es steht Partner! Es steht Partner! Ja, das ist voll unfair, weil du hast keinen Partner. Ciao, wie nennst du mich gerade? Affe! Affe. Also meine Mami und Papi nennen mich Fröschli. Yeah. Welche Verhaltensweise stört dich an deinem Gegenüber? Hey, ich finde es gerade voll schwierig. Also ich kann grad gar nicht denken, warte. Ja, es vermisst einfach beide momentan Piss. Aber wenn ich sogar piss bin, ich verstehe dich sogar, dass du piss bist. Eben, es ist ja wie nicht, dass ich dann, du bist ja Und nicht ich gegen mich. Wir sind ein Team, das einfach scheissig, aber wir sind zusammen ein Haufen Elend. Dass du auf Hongkong gehst. Boom! Also, jetzt no joke, ich habe noch nie... Das ist nicht so kitschig, aber ich habe vielleicht noch nicht. Jetzt wirklich nicht. Meine fettige Haare! Meine fettige Haare! Aber jetzt nein, bist du no, noch nicht auf die Eier nein, gegangen. jetzt no joke. Jetzt Ja. wirklich nicht. Nein, Ja, echt, also... ja. Ehrenmann. Wie fest musst du gerade schiessen? 1 bis 10. Schon so ein 9. Ich hätte jetzt gerade 8. Er ist noch nicht so. Was an Style an deinem Gegenüber gefällt dir gar nicht? Oh shit. So gar... Das ist aber auch böse. Oh Gott, was ist das? Ich habe was. Ich habe auch was. Eigentlich ist ja voll valid, weil es ist ja auch Geschmackssache. Ja, fix, was ist bei dir? Droppen wir es jetzt einfach? Ich drop. Okay, drop. Ich hab Angst. Ich hab auch Angst. Okay, drop du. Du hast orangige Schuhe. Sie sind eigentlich geil, weil sie sind Adidas, aber mir gefällt Farbe nicht so. easy, Aber das ist einfach easy, Geschmackssache. Aber die Schuhe finde ich eigentlich geil. Deine flippigen Sachen, du hast ja so nicht so Partei, aber da habe ich auch daheim. Oder die Händchen, die liegen auch nicht, aber die finde ich auch nice. Drop einfach etwas, scheißegal. Aber auch wenn es nicht so mega scheiße findest, sondern so halb. Deine Händchen. Gut, haben wir gut gemacht? Ich schwitze, Alter. Was ist deine Lieblingskategorie? Ja, danke, Can. Cheers. Du auch? Ja. Was ist etwas, was du bei Typen nice findest, wo andere nicht so nice finden? Ja, easy. Ich finde im Fall geil den Haarschnitt malen. Welt. Ja, das ist aber, das findet schon die Mehrheit geil. Nein, also halt auf dem Land bei mir rein. Bin ja Ja, okay. Mega viel finden ja so mega grosse Typen geil. Ich finde es eigentlich noch nice, wenn er nicht so ultra gross ist. Doch, ich finde schon Das sehr muss grosse ich Typen sagen. geil. Das muss ich sagen. Bezahlt! Nein, aber ohne Witz im Fall, weil ich weiss auch nicht, bei mir ist so, es ist dann wie so nicht auf Augenhöhe, ich weiss, macht wirklich keinen Okay, Sinn. krass. Plus, ich finde es nicht so geil. Also du hast grosse So Typen nicht gern. Also Nein, gar ich find's nicht gern. so. Nein, echt? Ja, also so ultra gross. Lügnerin! Die letzte Frage, Leute! Okay. Aber wir haben gesagt, die letzte Frage wird der Can mitbeantworten. Ah ja. Boah. Komm rein! Sicher eine von meinen eigenen Fragen. Ich glaube echt. Das ist ja langweilig. Willst du eigentlich neu sagen? Hallo? Hallo, ich bin's. Was ist dein Lieblingstoy? Also, die Situation, ich so und ihr so was so. Du hast keinen Sextoy, du bist ein Typ, das ist auch eine Arschlochfrage an mich. Also es gibt ja auch Sextoys für Männer. Ja, hast du. Ich habe nur einmal eins getestet und das war richtig scheiße gewesen. Was? Wir haben mal so einen Amarana gehabt. Das Crack. Dort hat es so ein Ei drin gehabt. Es ist so ein Silikonding, das du nachher über den Sch stülpst. Ein Ring! Nein! Ah. Ein Ei! Ja, es ist wie so. Es ist wie ein Taschenmusch. Jetzt muss ich richtig schiessen. Ich bin so gar nicht ready und fühle mich so am falschen Ort gerade. Also du hast eh nichts. Mhm. Nur eine Gurke, kein Rüebli, ein Finger. Ich hoffe es nicht. Ein Finger! Hallo? Also an dieser Stelle gehe ich einfach mal wieder raus. Die Einzige, die einen Finger sollte haben, bist du, Nati. Der Gian-Maria Finger! Tschüss! Ja, ich glaube, an dieser Stelle beenden wir das Video. Es ist toll, dass du dabei warst. Hey, danke mir. Willst du wieder mal dabei sein? Ja. Vergesst nicht, das Video zu liken, schreibt einen Kommentar, ob es euch gefallen hat. Und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Tschüss! Boah, das ist ein bisschen Psycho. Das ist Musik in meine Ohren. So ästhetisch plätschern. Aber ich muss einfach pissen, wenn ich das höre. Sag mir ehrlich. Jetzt gibt es ein Review, was unter unserer Kappe sich befindet.